أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heute werde ich über einen Gefährten berichten. Sein Name ist Auf bin Haris Rifa'a Ansari. In den Überlieferungen ist sein Name Auf bin Afra, Auf bin Haris. Und Aus bin Afra genannt worden. Afra war der Name seiner Mutter. Er gehörte dem Stamm Banu Najjar der Ansar an. Hazrat Muaz und Mawis waren die Brüder von Afra. Er gehörte unter den 6 Personen, die nach Mekka gekommen sind als erstes und das Bait abgelegt haben. Er war auch in der Bai'e Akbar beteiligt. Als er den Islam annahm, war er mit 2 Gefährten beteiligt und hat mit 2 Gefährten die Götzen der Banu Najjar zerstört. In der Schlacht von Badr, als der Kampf stattgefunden hat, fragte den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam: O Prophet Allahs, wann ist Allah am meisten erfreut über seinen Diener? Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte über diese Sache, dass seine Hand im Kampf beschäftigt ist und er, wenn er im Krieg ist, wenn er auf dem Kriegsfeld ist, mutig kämpft. Daraufhin hat er seine Rüstung abgelegt und gekämpft und ist gestorben. In den Überlieferungen heißt es, dass die Namen derer genannt werden, die Abu Jahl angegriffen haben, und auch sein Name wird genannt. Das habe ich auch in einigen Ansprachen erwähnt. In Sunan Abi Dawud ist erwähnt, dass sein Name Auf bin Haris war. Diese beiden Namen sind seine Namen, diese werden für ihn benutzt. Er ist in der Schlacht von Badr den Märtyrertod gestorben. Der nächste Gefährte, den ich erwähnen werde, ist Hazrat Abu Ayyub Ansari. Hazrat Abu Ayyub Ansari, sein Name war Khalid, sein Vater hieß Zubair bin Khalid. Er war durch seinen Namen und seine Kunia bekannt. Hazrat Abu Ayyub Ansari gehörte dem Stamm der Ansar Khazraj an, und zwar den Banu Najjar. Hazrat Abu Ayyub Ansari hatte die Möglichkeit, in der Bai'e Akbar teilzunehmen. Seine Mutter hieß Hind bint Sayyid und gemäß einer anderen Aussage Hazra. Seine Ehefrau hieß Hazrat Hassan bint Zaid. Ein Sohn wurde geboren, dessen Name Abdurrahman war. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat
Hazrat Abu Ayyub Ansari und Hazrat Mus'ab verbrüdert. Als der heilige Prophet nach Medina gekommen ist, hat er die Masjid al-Nabwi, die Prophetenmoschee, beziehungsweise während dem Bau dieser Moschee und seiner Unterkunft sich im Haus von Hazrat Abu Ayyub Ansari aufgehalten. In Sirat Khatab al-Nabiyin steht über diese Zeit: Die Frage, die vorherrschte, war, bei welchem Haus der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam übernachten würde und Halt machen würde. Und viele wollten, dass er zu ihnen nach Hause kommt, aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Lasst mein Kamel los. Das Kamel wird selbst Halt machen und dort werde ich dann auch aussteigen. Das Kamel hielt an dem Ort, wo auch die Prophetenmoschee gebaut wurde. Sie ist weitergelaufen, hat sich hingesetzt, ist dann wieder zurückgelaufen, hat sich erneut hingesetzt. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Es scheint, dass Allahs Wille dieser ist, dass ich hier verbleibe. Er ist abgestiegen und er fragte, wer wohnt hier von den Gefährten am nächsten, von den Muslimen? Und Hazrat Abu Ayyub Ansari ist als erstes nach vorne gekommen und sagte: O Prophet Allahs, mein Haus ist hier am nächsten von diesem Ort und dies ist meine Tür, bitte kommen Sie hinein. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Okay, bereite eine Unterkunft vor. Hazrat Abu Ayyub Ansari ist in seinem Haus gegangen, hat etwas vorbereitet. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ist zu seinem Haus gegangen. Es war zweistöckig. Hazrat Abu Ayyub hatte die Absicht, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam im ersten Obergeschoss übernachtet, aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war der Ansicht, dass er im Erdgeschoss verbleibt, da er so einfache Gäste empfangen kann. In der Nacht konnte Hazrat Abu Ayyub nicht schlafen, weil er besorgt war, dass er über dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam schläft. Es geschah, dass in der Nacht ein Teller zerbrochen ist mit Wasser und in dieser Furcht, dass nicht Wasser herabtropft, ist er nach unten gegangen und hat das Wasser aufgehalten und am nächsten Tag ist er zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gekommen und hat ihn demütig gebeten, dass er zum ersten Geschoss gehen soll und dort verbleiben soll. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, als er dies sah, als er seine Bitte vernahm, ist er dieser Bitte entgegengekommen und hat sich nach oben begeben. Er verblieb bei Hazrat Abu Ayyub Ansari in seinem Haus, bis die Prophetenmoschee bzw. seine Unterkunft nicht vollständig gebaut worden war. Hazrat Abu Ayyub hat das Essen gegeben und als der heilige Prophet zu Ende gegessen hatte, hat er genau dort, wo der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam seine Finger das Essen berührt haben, von dort auch etwas gegessen. Ich werde nun auch einige Aussagen von anderen vortragen dieser Begebenheit. Das heißt, dass als er in Medina angekommen ist, jeder die Absicht hegte, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu ihm nach Hause geht. Sie haben ihn begrüßt, die Menschen haben ihn begrüßt und sagten: O Prophet Allahs, dies ist unser Zuhause, dies ist unser Hab und Gut, das ist unser Leben, wir sind bereit für Sie, alles zu opfern. Wir werden Sie beschützen. Kommen Sie zu uns.
Einige sind voller Leidenschaft und Eifer nach vorne getreten, haben die Zügel des Kamels gefasst und wollten, dass das Kamel an ihrem Haus stoppt. Aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, das Kamel wird dort halten, wo Allah es will. Das Kamel hielt an einem Platz der Banu Najjar. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dies ist der Ort, den Allah bestimmt hat. Und er fragte, wem gehört dieses Grundstück? Es wurde geantwortet, dass es einigen Weisen der Banu Najjar gehört. Und es wurde gesagt, dass es dem heiligen Propheten zur Verfügung steht. Der heilige Prophet sagte, ich werde nicht etwas ohne bezahlt zu haben nehmen. Wir werden dieses Grundstück kaufen. Und dann wurde dieser Handel vollzogen. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte, wessen Haus ist hier am nächsten? Hazrat Abu Ayyub Ansari sagte, mein Haus ist von diesem Ort am nächsten. Der heilige Prophet sagte, kannst du ein Zimmer vorbereiten? Es waren 2 Stockwerke und der heilige Hazrat Abu Ayyub Ansari war der Meinung, dass der heilige Prophet im oberen Stockwerk übernachtet, aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war der Meinung, dass er im ersten bzw. im Erdgeschoss verbleibt, damit er Gäste empfangen kann und damit es einfacher ist. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu schreibt weiter, dass Hazrat Abu Ayyub Ansari einverstanden war, jedoch konnte das Ehepaar die gesamte Nacht über nicht schlafen, weil der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam unter ihnen schläft. Und dies war wie ein Ausdruck der Liebe. In der Nacht ist Geschirr von Wasser zerbrochen und mit dieser Furcht, dass das Wasser nicht in das Erdgeschoss gelangt, hat er dies gestoppt und alles versucht mit seinem Kleid das Wasser daran zu hindern, dass es nach unten tropft. Und Hazrat Abu Ayyub Ansari hat am nächsten Tag dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gefragt und gebeten, dass er doch das obere Stockwerk beziehen soll. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war damit einverstanden. In den nächsten Tagen wurde ihm Essen gegeben und auch viele andere Gefährten haben angeboten, etwas zu ihm nach Hause zu schicken, damit es dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gegeben werden kann. Es heißt in einer Überlieferung, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zum Haus von Hazrat Abu Ayyub Ansari gegangen ist. Es ist die Aussagen von Hazrat Muslim Maud sind beendet. Dies ist nun eine Überlieferung. Hazrat Abu Ayyub Ansari überliefert selbst. Er sagt, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ist im Erdgeschoss gegangen und Hazrat Abu Ayyub Ansari war im Obergeschoss. Er sagt, er ist nachts aufgewacht und er hat in einer Ecke des Raumes übernachtet, weil er nicht wollte, dass er über dem Propheten schläft. Und am nächsten Tag hat er dem heiligen Propheten gesagt, dass er nicht über dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam schlafen kann. Und daher wurde beschlossen, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam doch das obere Stockwerk bezieht. Ihm wurde das Essen gegeben, dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Als das Essen zurückgebracht wurde, hat Hazrat Abu Ayyub Ansari gefragt, von wo der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gegessen hat, und auch von dieser Seite hat er das Essen zu sich genommen. Einmal wurde ein Essen mit Knoblauch gebracht und das Essen wurde nicht gegessen. Er hat gesehen, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nicht gegessen hatte. Er ging nach oben und fragte, ist das etwa haram? Ist Knoblauch haram? Der heilige Prophet sagte, nein, aber ich mag es nicht. Hazrat Abu Ayyub Ansari sagte, was Sie nicht mögen, mag ich auch nicht. Beziehungsweise
Er sagte, रावी कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास auch ich lehne dies ab. रवायत मुस्लिम Der Überlieferer sagt, यानी वही होती थी और फरिश्ते आते थे in einer Überlieferung von Sahih Muslim heißt es, dass Engel zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gekommen sind, also eine Offenbarung, die er erhalten hat. लेकिन हराम नहीं है ये Und dabei hat er nicht etwas gemocht, was riecht, अंसारी से रवायत है aber कि जब रसूलुल्लाह es ist nicht verboten, es ist nicht haram. आप उसमें से तनावुल फरमाते Es heißt in einer anderen Überlieferung, als das Essen dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gegeben wurde, hat er etwas davon zu sich genommen und was übrig blieb, zurückgegeben. Und davon hat er auch selbst gegessen. Einmal wurde das Essen zurückgegeben, in dem Knoblauch war. Daraufhin hat Hazrat Abu Ayyub Ansari gefragt, ist das etwa haram? Er sagte, der heilige Prophet sagte, nein, ich empfinde es als nicht gut aufgrund seines Geruchs. Und dann sagte und entgegnete Hazrat Abu Ayyub Ansari, auch ich finde es nicht gut. In einer Überlieferung von Musnad Ahmad bin Hanbal heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam im Haus von Hazrat Abu Ayyub Ansari gekommen ist. तो मैं और उम्मे अयूब एक चादर लेकर पानी खुश करने लगे इस डर से कि वो पानी टपक कर Es ist Wasser gefallen गिरने लगे in der Küche und das Ehepaar hat versucht, das Wasser davon abzuhalten, dass es nach unten tropft. Und voller Furcht ist er dann zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gekommen. Er sagte, es ist für uns nicht angemessen, dass wir über sie schlafen. Es wäre besser, wenn sie das obere Stockwerk bewohnen. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war einverstanden und या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुझे die Sachen des heiligen Propheten, die sehr wenige waren, wurden dann nach oben gebracht. तो मैं जायजा लेता और जहां आपकी उंगलियों के निशान देखता मैं Ferner sagt Hazrat Abu Ayyub Ansari, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Essen zurückbrachte, immer schaute, wo die Fingerabdrücke des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam waren, damit er auch davon essen kann. Aber eines Tages hat er nichts gesehen. Und in dieser Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sagte, weil Zwiebel enthalten war. Hierbei ist von Zwiebeln die Rede. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, es ist nicht verboten, aber da Engel zu mir kommen, empfinde ich es als nicht angemessen, dass ich etwas zu mir genommen habe, welches einen Geruch verursacht. कि हमने बदर के रोज सफ़ें बनाई तो हम में से बाज़ लोग सफ से आगे निकल गए Hazrat Abu Ayyub Ansari sagt, dass in der Schlacht von Badr Reihen aufgestellt wurden पीछे रहो मेरे से आगे ना निकलो und einige nach vorne getreten sind. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, bleibt पहले बयान कर चुका हूँ an meiner Seite und geht nicht nach vorne. Ich habe eine weitere Überlieferung bereits लेकिन दोबारा genannt. Ich werde diese Überlieferung nochmals erwähnen. दूसरा आता तो वही इंसान Als Hazrat Sophia verheiratet war, नगी तलवार लिए तमाम रात पहरा देते रहे और खेमे के चारों तरफ घूमते रहे hat Hazrat Abu Ayyub Ansari रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो अबू अय्यूब das Haus bewacht. देखा Und als es Morgen wurde, hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abu Ayyub Ansari außerhalb des Zeltes gesehen und er sagte, was ist geschehen? Er sagte, O Prophet Allahs, ich उनके लोग कत्ल हुए हैं habe कुफर से नई नई Furcht gespürt vor dieser Frau, denn इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ich kenne die Eltern und die दुआ की फरमाई कि अल्लाहुम्मा हफ़िज़ dieser Frau कमा बा und sie ist neu zum Islam konvertiert. Deshalb habe ich etwas befürchtet und deshalb wollte ich sie beschützen. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam betete für ihn und sagte, O Allah, beschütze Hazrat Abu Ayyub Ansari, so wie er mich die gesamte Nacht beschützt hat. अयूब की हिफाजत फरमाई Und es heißt, dass रूमी आपकी aufgrund dieses Gebetes और वो आपके वसीले Hazrat Abu Ayyub Ansari beschützt wurde. हज़रत महमूद कहते हैं कि उन्होंने Hazrat Mahmud sagt, अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु से सुना और वो उन लोगों में से थे जो रसूल dass er von Hazrat Idwan hörte, में मौजूद थे कहते थे कि मैं jener, der in der Schlacht von Badr beteiligt war. Er sagte, और मेरे और उनके ich habe meinem Stamm Banu Salim das Gebet geleitet und zwischen mir und ihnen war ein Wasserzulauf
Und als es regnete, war es schwer, zu dieser Moschee zu gehen. Deshalb bin ich zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gekommen und habe gesagt, dass ich schlecht sehen kann und dieser Kanal, dieser Wasserkanal, das zwischen mir und meinem Stamm ist, überläuft, wenn es regnet, und es ist schwer für mich, diesen zu überqueren. Deshalb ist es mein Wunsch, dass Sie zu mir kommen und dass Sie in meinem Haus das Gebet verrichten und diesen Ort ich zum Platz des Gebetes errichte. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, er wird zu ihm kommen. Am nächsten Tag ist er mit Hazrat Abu Bakr gekommen. Er hat um Erlaubnis gebeten, nach innen zu kommen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat sich nicht hingesetzt. Er sagte, welcher Ort in deinem Haus ist dir wichtig bzw. gefällt dir, wo ich das Gebet verrichten soll? Wo soll ich das Gebet verrichten? Er sagt, er zeigte auf eine Stelle. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat sich hingestellt und sagte Allahu Akbar, und hinter ihnen wurde eine Reihe aufgestellt und 2 Rakat wurden verrichtet. Als er das Salam machte, haben sie auch die Gefährten das Salam gemacht. Der Überlieferer sagt, er brachte ihm Essen, etwas Fleisch, das vorbereitet wurde. Die Bewohner des Viertels haben gehört, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in seinem Haus verweilt. Viele Menschen sind dann gekommen und einige fragten, wer ist der Herr dieses Hauses? Und einer sagte, er ist Munafik, er ist ein Munafik. Es wurde über einen Gefährten gefragt, wo ist Malik? Und es hieß, beziehungsweise es wurde gesagt, er ist ein Munafik, er ist ein Heuchler, weil er nicht gekommen ist. Der heilige Prophet sagte, sagt nicht das zu ihm. Habt ihr etwa nicht gehört, dass er La ilaha illallah gesagt hat? Er möchte das Wohlgefallen Allahs erlangen. Es wurde geantwortet, Allah und sein Prophet wissen besser, aber wie wir ihn kennengelernt haben, so scheint er uns ein Heuchler zu sein. Aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass die Hölle ist für jede Person verboten worden, die das Glaubensbekenntnis ausspricht, also La ilaha illallah, und das Wohlgefallen Allahs erlangen möchte. Nun, das heißt, dass diese Überlieferung an Hazrat Abu Ayyub Ansari, er diese Überlieferung vernommen hat und er sagte, es kann nicht sein, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dies gesagt hat. Er sagte, dass wenn Allah, er war in einem Krieg, wenn er überlebt, wird er diese Überlieferung Itwan bin Malik nachfragen, ob dies stimmt. Als er nun zurückgekommen ist, ist er nach Mekka gegangen und hat die Hajj vollzogen. Danach ist er nach Medina gegangen und sah, dass Hazrat Itban sehr alt geworden war und er sehr schlecht sehen konnte und das Gebet leitete. Als er das Gebet beendete, habe ich ihn begrüßt und sagte, wer er sei. Und er hat diese Frage gestellt. Und Hazrat Itban bin Malik sagte es genau so, wie ich es vernommen hatte. Und diese Überlieferung wurde genauso vernommen und erzählt. Und dass es richtig sei, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, jener, der La ilaha illallah sagt, für diese Person ist die Hölle verboten. Aber Hazrat Abu Ayyub war damit nicht einverstanden und hat dies nicht geglaubt. Hazrat Mirza Bashir Ahmad hat auch darüber etwas geschrieben, dass in der Überlieferung, in den Ahadith heißt es,
Mirza Bashir Ahmad Sahib zitiert ein Hadith und die Übersetzung lautet: Mahmud bin Rabi überliefert, dass er von Utban bin Malik hörte, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gesagt hat: Allah hat für jene Person, dass die Hölle und das Feuer verboten, jener, der mit reiner Absicht und mit das Wohlgefallen Allahs zu erlangen, das La ilaha illallah ausspricht. Indes, als ich diese Überlieferung angesprochen habe, wo auch Hazrat Abu Ayyub Ansari anwesend war, sagte er: Nein, ich kann dies nicht glauben, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dies gesagt hat. Weiter heißt es, dass in dieser Überlieferung Hazrat Abu Ayyub Ansari, die von der Rawayat, von den Tradieren aus richtig war und authentisch erschien, abgelehnt hat. Wie er es für richtig hielt, er hat seine Vernunft und seinen Verstand benutzt und sagte: Nein, ich kann dies nicht glauben. Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt, es ist möglich, dass Hazrat Abu Ayyub Ansari nicht richtig liegt. Aber diese Überlieferung sagt aus, dass die Gefährten nicht jede Überlieferung angenommen haben, sondern darüber nachgesinnt haben. Und darüber möchte Mirza Bashir Ahmad Sahib sprechen und zeigen. Er sagt weiter, dass die Gefährten die Überlieferung nicht einfach angenommen haben und geglaubt haben, sondern genau recherchiert und geforscht haben, bis sie nicht überzeugt waren, dass eine Überlieferung authentisch ist. Hazrat Sayyid Waliullah Shah Sahib hat in der Ergänzung dieser Überlieferung geschrieben, im Annex, es heißt, dass Hazrat Abu Ayyub Ansari diese Überlieferung ablehnte. Einige denken, dass er damit meinte, dass das Aussprechen von La ilaha illallah nicht alleine ausreicht, ohne etwas getan zu haben, ohne gehandelt zu haben, um vor der Hölle bewahrt zu bleiben. Aber dieser Satz im Arabischen sagt aus, dass jener, der diesen Satz ausspricht, dieses Glaubensbekenntnis ausspricht, mit dem Herzen, mit der reinen Absicht, mit dem Wohlgefallen Allahs zu erlangen, von der Hölle bewahrt bleiben wird. Und diese Wörter sind es, die dies beinhalten. Weiter heißt es, über jemanden zu sagen, über den Glauben jemanden zu äußern, dass jemand einen schwachen Glauben hat oder ein Heuchler ist, falsch ist. Denn der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat dies nicht gut geheißen, als dies gesagt wurde in der Öffentlichkeit, dass jene und jene Person ein Munafik sei, denn eine solche Aussage führt zu Unfrieden. In einer Überlieferung heißt es, dass Abdullah bin Abbas und Hazrat Miswar bin Makhrama in Abwa, in einem Ort, eine Meinungsverschiedenheit hatten bezüglich dem Russel. Es heißt, dass ein Mohrim seinen Kopf waschen darf und der andere war der Meinung, dass es nicht geht. Diese Angelegenheit wurde zu Hazrat Abu Ayyub Ansari gebracht. Er wurde begrüßt und er sagte, wer ist? Und es heißt, es war Abdullah bin Hunayn. Er sagte, Abdullah bin Abbas hat mich zu Ihnen geschickt. Ich möchte eine Frage stellen. Wie hat der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam seinen Kopf gewaschen, als er im Zustand des Ihram war? Hazrat Abu Ayyub Ansari legte seine Hand auf sein Kleid und man konnte seinen Kopf sehen.
Und er sagte zu einer Person, dass ihm Wasser, dass auf seinen Kopf Wasser gebracht werden soll. Er hat seinen Kopf gewaschen, seine Haare gewaschen, mit beiden Händen nach vorne und nach hinten, einmal nach vorne und einmal nach hinten die Hände. Und er sagte, so habe ich den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gesehen, dass er seine Haare gewaschen hat. Hazrat Musayyib überliefert, dass Hazrat Abu Ayyub einmal etwas beim heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gesehen hat, einen kleinen Dorn, den er vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam entfernte. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, möge Allah von Hazrat Abu Ayyub das entfernen, was ihm nicht gefällt. Und in einer anderen Überlieferung heißt es, dass er für ihn betete, dass er keinen Schmerz ertragen soll und ihm keine Pein zugefügt wird. In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass in einer Schlacht er mit Hazrat Ali beteiligt war. Als Hazrat Ali Kufa zum Zentrum erklärte, war er, Hazrat Abu Ayyub, der Amir von Medina, bis Muawiyah einen Angriff nach Medina tätigte und danach ist er nach Kufa gegangen. Der heilige Prophet bzw. nach dem heiligen Propheten nach dem Tod haben die Gefährten eine Entlohnung erhalten und auch Hazrat Abu Ayyub Ansari hat ein Sold erhalten. Es waren eine Anzahl von Dirham und von Sklaven. Es heißt, dass einmal eine Beanstandung stattgefunden hat, dass jemand, ein Gläubiger gekommen ist und er seine Schulden zurückverlangt hat. Hazrat Abu Ayyub Ansari sagte, ich hörte, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass nach einer gewissen Zeit die Meinungen und die Ansichten sich ändern werden, weil das, was Hazrat Abu Ayyub Ansari sagte, dieser Person nicht gefallen hat. Und Hazrat Abu Ayyub Ansari sagte, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass man Geduld zeigen soll, wenn eine Aussage, eine Sache, die gut ist, diese nicht angehört wird. Und Muawiyah sagte, dann soll man Geduld zeigen. Hazrat Abu Ayyub sagte, ich schwöre bei Allah, ich werde niemals eine Frage stellen. Dann ist er nach Basra gegangen und hat dort bei Ibn Abbas übernachtet. Und Ibn Abbas hat sein Haus für ihn zur Verfügung gestellt. Und er sagte, ich werde sie so behandeln, wie sie den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam behandelt haben, beziehungsweise Gastfreundschaft gezeigt haben. Hazrat Ibn Abbas sagte zu seinen Familienangehörigen, dass sie nach draußen gehen sollen. Und Hazrat Ibn Abbas sagte, dass alles, was in diesem Haus ist, ihnen gehört. Und er gab ihnen 40.000 Dirham und Sklaven und Diener und 20 Bedienstete. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt über einen Vers, die Exegese über einen Vers, dieser Vers, der soeben rezitiert wurde, hierbei entstanden Missverständnisse, denn das heißt, jene, die einen Schmerz verspüren,
sagen sofort, हम इसमें किस तरह हिस्सा dass es für sie schmerzhaft ist, beziehungsweise wenn Allah sagt, wenn ihr auf dem Wege Allahs spendet और उसे बुजुर्ग und auf dem Wege Allahs spendet, ihr jedoch euch selbst nicht लड़ाइयाँ हो रही हों तो उस वक्त अपने माल selbst zugrunde gehen lassen sollt. अपने हाथों से अपनी मौत का सामान पैदा करोगे Hazrat Muslim Maud sagte, hierbei ist die Rede von जबकि वो कुस्तुनतुनिया फतह करने के लिए Kämpfen, von Schlachten, कहा कि ये आयत हम das auf dem Wege Allahs gespendet werden soll. बताया कि पहले तो हम खुदा ताला की Es heißt in einer Überlieferung, dass als dieser Vers hinabgesandt wurde, es heißt, dass man auf dem Wege Allahs gespendet hat, aber als Allah gesagt hat, beziehungsweise dem Glauben Stärke gegeben hat und als die Muslime हमने कहा कि अगर हम अब हम अपने मालों की हिफाजत करें die Kraft und die Macht der Muslime gefestigt war, की आयत उतरी कि अल्लाह ताला के रास्ते में अपने अमवाल खर्च करने से sie dachten, dass unser क्योंकि अगर तुमने Hab und Gut तुम ऐसा करोगे nun verteidigt werden soll, beziehungsweise अपनी जानों को हलाकत में डालना चाहते हो बस अपने मालों diese festigen sollen. Und daraufhin sagte Allah, dass man तुम्हारी जानें जाया auf dem Wege Allahs spenden soll und es nicht aufsammeln soll, sondern auf dem Wege Allahs spenden soll. Und daraufhin diese Aussage, dass man durch dieses Aufsammeln nicht sich selbst zugrunde gehen lässt. अहद इमारत में हज़रत अबू अय्यूब को 2 मरतबा सफ़र मिस्र का इत्तेफाक हुआ पहला सफ़र तलब हदीस के लिए था Hazrat Abu Ayyub hat zweimal Ägypten besucht. सिर्फ एक हदीस के लिए हज़रत Er ging zu Hazrat Uqba. सफ़र की ज़हमत गवारा की दूसरी Er ist zu ihm gegangen für eine Überlieferung, um eine Überlieferung zu erfahren. Er ist auch in einem hohen Alter nach Ägypten gegangen, um diese Überlieferung zu erfahren. उसने एक शख्स को देखा जिसने अपने चेहरा Es heißt, dass Marwan, der Gouverneur von Medina war, dass er einst eine Person sah, क्या कर रहे हो ये शिरक है झुके हुए सजदा die vor dem Grab des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam stand und sich gebückt hatte. Und er sagte, उन्होंने जवाब दिया कि हाँ मैं रसूलुल्लाह weißt du nicht, dass das Schirk ist, dass du sich vor dem Grab niederwirfst? Und als er अबू अब्दुर्रहमान nach vorne getreten ist, hat er gesehen, dass das Hazrat Abu Ayyub Ansari war. Und er sagte, ich bin hier und beuge mich vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und nicht vor Steinen. अयूब अंसारी भी थे वो माले गनीमत तकसीम करने वाले In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass auf einer Reise Hazrat Abu Ayyub Ansari, ना पत्थरों को सजदा नहीं कर रहा ना मैं शिरक Hazur sagt erneut zu dieser Überlieferung, dass Hazrat Abu Ayyub Ansari hierbei, als er sich dem Grab gebeugt hat, दीवानियत मेरे दिल में है er seine Liebe zum Ausdruck gebracht hat und in seinem Herzen die Einheit Gottes verankert ist. Dies ist kein Schirk, aber er seine Liebe für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gezeigt hat. Marwan sagt, हमारे साथ हज़रत अबू अयूब अंसारी भी dass sie am Meer waren, auf einer Reise in der Nähe des Meeres. Und Hazrat Abu Ayyub Ansari war auch mit ihnen. हज़रत अबू अयूब Und sie gingen vorbei an jemanden, der das Vermögen verteilt hat. Und er sah eine Frau, die geweint hat. Und er sagte, was ist mit dieser Frau geschehen? Es hieß, dass diese Frau und sein Kind इसके बाद में माले गनीमत separiert wurden. Hazrat Abu Ayyub Ansari hat sie zu sich genommen. उन्होंने हज़रत अबू अयूब को बुला भेजा और पूछा आपने ऐसा क्यों किया तो उन्होंने कहा मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि जिसने माँ Und dann wurde Hazrat Abu Ayyub Ansari तो अल्लाह ताला उसके और उसके प्यारों में von jenem, der das Vermögen und das Hab und Gut verteilt hat, ये जो बात दो माओं से बच्चे छीन gerufen, उनके लिए weil er das Kind इस्लाम पर इतराज़ und die Frau zusammengebracht hat. Er hat das Kind ihr zurückgegeben und er ging zu diesem Mann und sagte, als ihm gefragt wurde, warum hast du dies getan, er sagte, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, jener, der seine Frau von seinem Kind entfernt, Allah ihn dafür bestrafen wird, er in die Hölle gelangen wird. Und dies war die Lehre des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und wir sehen das auch heute, auch in den Vereinigten Staaten von Amerika, Migranten, die in die USA gegangen sind und Kinder von ihren Eltern getrennt wurden und von den Müttern getrennt wurden.
Und hier ist die Lehre des heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, dass die Kinder von ihren Müttern nicht getrennt werden sollen und dies eine große Sünde ist. Es heißt, als Hazrat Abu Ayyub Ansari einmal zum Dschihad gekommen ist, nach Ägypten, Hazrat Uqba bin Amir war der Amir, der Gouverneur von Ägypten. Hazrat Abu Ayyub ging zu ihm, weil er das Gebet später verrichtet hatte. Und Hazrat Abu Ayyub sagte zu ihm, was hast du getan? Und er sagte, wir waren beschäftigt. Und er sagte zu ihm, hast du etwa nicht den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen hören? Er sagte, meine Umma wird auf dem richtigen Weg bleiben, bis sie, wenn sie das Gebet pünktlich verrichtet, beziehungsweise das Maghrib-Gebet, und hierbei ist von dem Maghrib-Gebet die Rede, nicht verzögert, sondern zu seiner Zeit, wenn die Zeit für das Maghrib-Gebet ist, verrichtet. In einer weiteren Überlieferung ist von Fingernägeln die Rede, und da sagte der Hazrat Abu Ayyub Ansari, dass man die Fingernägel steigen soll, dass man auf Sauberkeit achten soll. Und bevor man über erkenntnisreiche Dinge spricht, auch auf seine Sauberkeit achten soll und auch seine Fingernägel schneiden soll. Viele Gefährten haben Hazrat Abu Ayyub Ansari über verschiedene Sachverhalte gefragt. Miqdam bin Mahdi, Qarib bin Jabir, Abdullah bin Yazid Khatmi und so weiter. Jene Gefährten, die des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gelernt haben, und viele andere Gefährten, Abu Salama, Abdurrahman bin Layla. Und diese haben auch von Hazrat Abu Ayyub Ansari gelernt. Es heißt, dass Hazrat Abu Ayyub Ansari in der Zeit von Imam Muawiyah zum Dschihad gegangen ist. Er erkrankte und diese Erkrankung wurde stärker, und er sagte zu seinen Gefährten, wenn ich sterben sollte, dann sollt ihr mich beerdigen vor euren Füßen, wenn ihr zum Krieg geht. Er sagte, ich habe vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gehört, jener, der stirbt in diesem Zustand, dass er niemanden Allah beigesellt hat, dieser wird in das Paradies gelangen. Und diese Überlieferung habe ich noch nicht in meiner Lebenszeit gesprochen und gesagt, ich habe es geheim gehalten, aber weil die Zeit meines Todes nahe ist, werde ich diese Überlieferung aussprechen und euch sagen. Des Weiteren, dass Allah seine Gnade, seine Vergebung zeigt. Das heißt, wenn ein weiteres Volk geboren worden wäre und dieses gesündigt hätte und Allah diese vergeben hätte, hierbei ist von der Vergebung, von der Gnade Allahs die Rede. Das heißt, dass Hazrat Abu Ayyub Ansari niemals von einer Schlacht zurückgetreten ist. Er hat immer an der Front gekämpft, aber nur wenn es zwei verschiedene parallel stattfindende Schlachten stattgefunden haben, war er an einer nicht beteiligt. An einer Schlacht konnte er nicht teilnehmen, beziehungsweise ein junger General wurde bestimmt. Dieser junge General war Abdul Malik bin Marwan. Und in dieser Schlacht erkrankte Hazrat Abu Ayyub Ansari
Und die Gefährten sind zu ihm gekommen und fragten, können wir etwas für sie tun? Er sagte, wenn ich sterbe, sollt ihr mich mitnehmen zum Ort der Feinde und wo es auch geht, dass ihr dann am Ort der Feinde mich beerdigt. Und dies ist auch so geschehen. Er ist an dieser Schlacht verstorben. Es heißt, dass Allah sagt, in einer Überlieferung heißt es, dass von den Mekkanern, als Yazid bin Muawiyah zu Hazrat Abu Ayyub Ansari gekommen ist, dass er sagte, sagt zu den Menschen mein Salam. Yazid sagte zu den Leuten das, was Hazrat Abu Ayyub Ansari gesagt hat, und dass seine Leiche getragen werden soll, soweit es geht. Er war bis zu seinem Tod mit dem Dschihad verbunden. Das heißt, dass im Jahr 52 nach der Hijra, als Yazid Muawiyah die Schlacht gegen Konstantinopel führte, in diesem Jahr Hazrat Abu Ayyub Ansari verstorben ist und Yazid das Totengebet leitete. In einer Überlieferung heißt es, dass Hazrat Abu Ayyub Ansari in einer Schlacht gegen die Römer gekämpft hat und in der Nähe von Konstantinopel im Jahre 50 oder 51 nach Hijra verstorben ist. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass die Zeichen seines Grabes beseitigt wurden von Hufen der Pferde, die Yazid losgeschickt hatte. In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass über Hazrat Abu Ayyub Ansari heißt, dass er ein großer Gefährte war und er beerdigt wurde. Nun, es heißt, Allah weiß, ob diese Überlieferung stimmt oder nicht. Es heißt, dass Hunger vorherrschte, etwas Sand von seinem Grab entfernt wurde und es begann zu regnen, beziehungsweise es wieder eine gute Zeit kam, beziehungsweise die Menschen wieder eine wohlwollende Zeit erlebt haben. Es heißt, dass Hazrat Abu Ayyub Ansari sein Begräbnis, sein Mausoleum in Istanbul zu finden ist. Nun, damit endet diese Erwähnung. Ich habe zu Beginn sehr kurz über einige Gefährten gesprochen. Ich werde, wenn mehr Inhalt davon vorhanden ist, auch über diese weiter berichten. Ich möchte nun über einige sprechen, die verstorben sind, und das Totengebet werde ich auch leiten. Der erste ist Maulim Silsila Abdul Hay. Er ist im Alter von 53 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er ist der Jamaat beigetreten im Jahre 1989 bzw. 1999. Er hat ab dem Jahr 2003 der Jamaat gedient.
und sein Dienst beläuft sich auf 17 Jahre. Er war ein sehr treuer Diener, ein sehr treuer Arbeiter. Möge Allah ihn vergeben und auch seinen Kindern und seiner Ehefrau, die er hinterlässt, Geduld gewähren. Denn das nächste Totengebet ist über einen Mollim in Pakistan. Er ist im Alter von 60 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mollim Sahib hat im Jahre 2002 das Jamiatul Muallamin abgeschlossen. Er hat 18 Jahre gedient. Er war sehr aufrichtig, sehr rechtschaffen, hat die Gebete verrichtet, hat Liebe zur Jamaat gespürt und hinterlässt seine Ehefrau und 3 Töchter. Möge Allah ihn vergeben und auch den Hinterbliebenen Geduld gewähren und seine frommen Handlungen fortführen lassen. Das nächste Totengebet ist der Sohn von Nawab Abdullah Khan Sahib. Er ist am 26. Oktober im Alter von 85 Jahren verstorben. Er war im Krankenhaus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war Musi Shahid Ahmad Khan Sahib war sein Name. Er war 2-mal verheiratet. Die erste Heirat mit der Tochter des 3. Kalifen. Das Nikah hat Maulana Jalaluddin Shams geleitet. Von dieser ersten Hochzeit sind 5 Kinder. Die zweite Heirat war mit Samina Saiba im Jahre 1977 und ein Sohn ist daraus. Er lebt zurzeit in Amerika, in den USA. Er hat nicht im Allgemeinen der Jamaat gedient als Amt, aber er hatte die Möglichkeit, mit dem 3. Kalifen in verschiedenen Besuchen beteiligt zu sein. Er hat vielen bedürftigen Menschen geholfen. Er war sehr großzügig. Möge Allah ihn vergeben. Möge Allah auch seinen Kindern mit der Jamaat und dem Khilafat verbunden halten. Das nächste Totengebet, Mukarram Sayyid Mashood Shah Sahib, er ist aus Sheffield. Er ist am 8. September verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In seiner Verwandtschaft kam die Ahmadiyyat durch seinen Vater. Er ist der Ahmadiyyat beigetreten. Er hat, beziehungsweise durch seinen Großvater, er ist nach Sheffield gekommen und verblieb in Sheffield im Jahre 1962 und bis 1977 hat er als Präsident gedient der Jamaat, danach als Sekti Zerfat. Er war ein sehr freundlicher, mitfühlender Mensch, ein sehr aufrichtiger Mensch. Er war mit dem Khilafat verbunden. Seine Tochter, Dr. Aisha Sahiba, sagt, dass er uns immer versucht hat, mit der Jamaat und vor allem mit dem Khilafat zu verbinden. Möge Allah ihm, seiner Tochter, seiner Ehefrau Geduld gewähren. Möge Allah ihm vergeben
und seine Kinder die frommen Handlungen fortführen lassen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.